Kleiner Trotto, lustig, frech und froh. Kleiner Trotto, kleiner Trotto, lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt, tu, was dir gefällt. Trotro und die Sandburg. Hallo Trotro. Hallo Bobo. Was suchst du da? Einen Schatz? Nein, ich baue eine Sandburg. Eine Sandburg? Eine Riesenburg mit vier Türmen. Kann ich dir helfen? Ja, na klar, du kannst die Türme bauen. Viel zu weich. Ja, du hast recht. Man muss Wasser dazugeben. Hallo Lilly, was machst du denn da? Ich sammle Algen und Seesterne, um einen wunderschönen Garten zu machen. Und ihr? Wir holen Wasser, damit wir unsere Sandburg bauen können. Eine Sandburg? Ja, eine Riesensandburg. Wenn du willst, kannst du auch mitmachen. Ja, gern. Die Burg braucht ja auch einen Garten. Ja, also los, bauen wir gleich weiter. Komm mit. Och, eure Burg ist ja so winzig klein. Die ist doch auch noch nicht fertig, Lilly. Pass auf, wir bauen jetzt die Türme. Klopf den Sand gut fest. Ist der groß. Schnell, jetzt fehlen nur noch drei. Vor einer Burg muss Gras wachsen. Hübsche Blumen. Bitte sehr, ein schöner Garten. Bitte sehr, eine Riesenburg. Wir brauchen noch eine Straße, die zur Burg führt. Ich habe eine Idee. Und fertig. Aber da fehlt noch ein Tor, um reinzukommen. Na, dann mach doch eins. Und damit ist die Riesenburg fertig. Nein, nein, sie muss doch noch geschmückt werden. Wartet hier, ich komme gleich wieder. Meinst du, da fehlt noch etwas? Eine Fahne. Oh. Auf einer richtigen Burg weht immer eine Fahne. Komm, Bobo. Oh. Gut gemacht. Bitte, jetzt ist sie endlich fertig. Unsere Riesen... Seht doch mal, ein Krebs. Wir haben ihm ein schönes Haus gebaut. Wir haben ihm eine Burg gebaut, meinst du wohl? Trotro läuft um die Wette. Trotro, wollen wir um die Wette laufen? Kommst du? Ich komme, Bobo. Wettlaufen finde ich gut, Bobo. Ich wette, dass ich vor dir beim Apfelbaum ankomme. Das wollen wir erst mal sehen. 1, 2, 3, los! Hey! Und hopp! Und hopp. Guck mal, ich springe rüber, ohne mich nass zu machen. Und ich auch. Ich springe auch rüber, ohne mich nass zu machen. Wow, wow. Na ja, beinahe. Na, das kitzelt ja. Au, autsch. Aua. Das piekt. Den Hügel runter geht es noch viel schneller. Super. Puh.
wollen wir uns ein bisschen ausruhen, Bobo? Weißt du, Totro, das Wichtigste ist, dass man tief aus- und einatmet und gleichmäßig läuft. Bobo, Totro, es gibt Kekse und Limonade. Essen, klasse! Toll! Hey, warte auf mich, Totro! Ich komme, Mama! Aua! Wie geht's? Ist das kalt? Ich hab Hunger! Aua! Bravo, Totro! Auf dem Rückweg hast du gewonnen. Um die Wette laufen macht hungrig. Totro und das Zelt. Ich hab ne Idee. Das ist jetzt mein Zelt. Totros eigenes kleines Zelt. Ich ziehe sofort ein und Teddy bringe ich auch mit. La la li li la la. Wir haben es gemütlich in unserem Zelt, nicht Teddy? Super, klasse. Bist du da, Totro? Ja, wie findest du mein Zelt, Lilly? Es ist sehr schön. Es muss Spaß machen, da drin zu spielen. Darf ich reinkommen? Oh, das geht nicht. Das Zelt ist viel zu klein für zwei. Ich meine für drei. Macht nichts. Ich suche mir ein eigenes Zelt. Ich habe ein großes Zelt gefunden. Hallo, Nachbar! Hallo, Nachbarin! Du hast ein schönes Zelt, Lilly, aber meins ist noch besser. Bei uns ist es zwar kleiner, aber gemütlich. Stimmt's, Teddy? Oh, Teddy, wo bist du? Autsch! Mein schönes Zelt ist eingestürzt. Dann komm doch her in meins. Hier drin ist viel mehr Platz. Ich hab ne Idee. Komm mal her, hilf mir mal. Gerne. Siehst du, Lilly? So ist unser Zelt noch viel schöner. Bravo, Totro. Guck mal. Wir haben sogar einen Eingang. Oh. Teddy kommt auch zu uns. Das ist das schöne Zelt von uns allen dreien. Totro, das kleine Monster. Buh, buh, ich bin ein kleines Monster. Vor dir steht das stärkste Monster der Welt. Ich habe eine Idee. Und fertig. Ist das eine tolle Sandburg? Du hast mich erschreckt, Toto. Haha, ich bin das kleine Monster. Und du hast meine Burg kaputt gemacht. Du bist gemein. Natürlich. Ich bin ja auch ein ganz böses kleines Monster.
böseste kleine Monster der Welt. Ich kenne ein böses kleines Monster, das keinen Kuchen bekommt, weil seine Mama keine Eier mehr hat. Aber kleine Monster essen nun mal keinen Kuchen. War das? Ich bin es, das kleine Monster. Grrr. Oh, na warte, wenn ich dich erst fange, kleines Monster. Ein kleines Monster zu sein macht Spaß. Alle haben Angst vor mir. Das kleine Monster jetzt Angst? Eine Spinne! Hilfe! Mama! Mama, Hilfe! Was ist denn, Trotro? Wovor hast du solche Angst? Da, im Garten habe ich eine ganz dicke Spinne gesehen. Mein kleiner Trotro, hab keine Angst. Kleine Krabbeltiere fressen doch keine kleinen Monster. Ach, weißt du? Ich will gar kein kleines Monster mehr sein. Dann kann ich wenigstens leckeren Kuchen essen. Trotro, du bist mir vielleicht einer. So was. Trotro und der Regen. Mama? Darf ich draußen spielen? Das ist keine gute Idee, Trotro. Es gießt in Strömen, da wirst du klatschnass. Oh, endlich! Komm, Teddy, es regnet nicht mehr. Wir gehen draußen spielen. Das Tolle an Gummistiefeln ist, dass man damit durch Pfützen laufen kann. Und die Füße werden nicht nass. Das ist lustig. Man steht im Wasser und die Füße sind trotzdem warm. Man kann auch ein bisschen hüpfen. Sogar ganz doll. Und Schlittern geht auch gut. Yippie! Oh. Da ist noch eine. Yippie! Ich habe Wasser in meiner Hose und sogar in der Unterhose. Mir ist kalt. Und vor lauter Hüpfen ist das Wasser in die Stiefel gelaufen. Mach nichts, noch einmal! Ja! Jetzt sind wir aber klatschnass, Teddy. Und weil wir klatschnass sind, ist uns kalt. Komm schnell, Teddy, ab ins Warme. Na sowas. Regnet es noch? Du bist ja ganz nass. Geh dich schnell umziehen und setz dich vor den Kamin. Kuchen à la Trotro. Ich backe einen Kuchen. Oh, darf ich auch einen Kuchen backen? Aber gern, wenn du willst. Wenn man einen Kuchen backen will, braucht man Mehl. Wenn man einen Kuchen backen will, braucht man noch Eier.
Pass doch auf, Trotro. Jetzt hast du nur noch zwei. Puh, Eier aufschlagen ist schwer. Toll, Trotro. Wenn man einen Kuchen backen will, braucht man natürlich auch Zucker. Ein bisschen. Noch etwas mehr. Aber bloß nicht zu viel, Trotro. Rühre, rühre. Ich mache einen Teig. Rühre, rühre. Bitte, mein Kleiner, das Nudelholz. Und rolle, rolle, kleines Nudelholz. Rolle, rolle. Kleine Löcher, kleine Löcher. Mit zwei Gabeln macht es noch viel mehr Spaß. Tick, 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 tick. Ich lege ganz viele leckere Sachen auf meinen Teig. Zuerst Tomatensauce und zwar ganz viel. Und geriebenen Käse. Eine ganze Tüte voll. Das reicht. Mein Kuchen ist fertig. Fass den Herd nicht an, er ist sehr heiß. Mama hat meinen Kuchen in den Backofen gestellt, direkt neben ihren. Das duftet schon sehr gut. Oh! Mama, Mama, mein Kuchen ist fertig! Oh! Und hier kommt der köstliche Kuchen von Trotro. Papa darf natürlich meinen Kuchen als erster probieren. Sehr gern. Der sieht ja gut aus. Hopp. Lecker. Trotro, dein Kuchen ist gar kein Kuchen. Das ist eine Pizza. Eine köstliche Pizza. Ja, das ist die Pizza Trotro. Trotro, der kleine Clown. Gleich gibt es Essen. Zieh schnell deinen Schlafanzug an. Mein Schlafanzug? Yam, yam, ich habe Hunger. Komm schnell Hände waschen. Das Küsschen von Mama sieht wirklich unheimlich schön aus. Ich habe keine Lust, es abzuwaschen. Ui, so ein toller Lippenstift. Damit kann ich mir die Lippen bemalen, wie meine Mama. Nein! Nein, Teddy. Schminke ist nicht für kleine Teddybären da. Das ist lustig. Und mit der Gesichtscreme bin ich ganz weiß. Guck mal, Teddy, hier sind ganz viele Farben. Jetzt habe ich eine Maske auf. Trotro, essen! Yippie! Komm, Teddy, heute Abend gibt's Kartoffelbrei. Wir sehen lustig aus, was, Teddy? Warte, pass mal auf. Ein schöner gestreifter Umhang. Ein grüner Hut. Haha! Und hopp, ein blauer Regenschirm. Bist du das, Trotro? Ja, ich bin's. Guten Tag, meine kleinen Freunde. Hoppla, hoppla, juppala. Ich bin der Clown Trotro mit meinem Freund Teddy. Oh, bravo. Danke. Danke.
Bravo, Clown Trotro, du bist sehr lustig. Ja, aber Clown Trotro hat Riesenhunger. Trotro träumt von Afrika. Da floh der Leopard zurück in den Dschungel und das Krokodil tauchte im Fluss unter. Das war's, Ende der Geschichte. Und nun malt ihr mir eure Lieblingstiere aus Afrika. Zuerst die Sonne, weil es in Afrika sehr heiß ist. Ich bin mit meinen Freunden in Afrika. Wir laufen um die Wette. Auweia, ihr lauft viel schneller als ich. Kinder, wir haben nicht mehr viel Zeit. Ich habe mein Bild aus Afrika noch nicht fertig. Aber wenigstens bin ich nicht mehr so unglaublich müde. Jetzt male ich meinen schönen Traum. Ich hab's! Klasse, mein Bild ist fertig! Toll, Trotro. Es ist wunderschön. Aber hast du nicht noch etwas vergessen da unten? Ach ja, richtig. Mein Name fehlt noch. Und dahin geht das tolle Bild von Trotro. Trotro ist schlecht gelaunt. Musst du mich schon wecken, du Vogel? Du bist gemein! Mama! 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 Guten Morgen, Trotro. Na, gut geschlafen? Wo ist Mama? Mama ist zur Arbeit gegangen. Zieh dich schnell an und komm frühstücken, Trotro. Teddy, wo bist du? Papa, Papa, Teddy ist verschwunden! Such unter deiner Decke! Warum hast du dich versteckt, du Böser? So, das ist die Strafe. Du blöde Socke. Machst du den Kakao auch wie Mama? Keine Sorge. Sie hat mir erklärt, wie man ihn macht. Trink mal, Trotro. Aua! Meine Tasse ist viel zu heiß. Du musst pusten, dann kühlt es ab. Nein, ich gehe lieber spielen, bis er kalt ist. Mein Turm! Papa! Papa! Er ist eingestürzt. Komm her, mein Kleiner. Weißt du, warum dein Turm eingestürzt ist? Weil er von einem ganz müden kleinen Eselchen gebaut wurde, das nicht lange genug geschlafen hat.
Hörst du, Teddy? Der kleine Vogel singt aber schön. Die freche Socke passt ja gar nicht zu der anderen. Wo hast du dich versteckt, kleine Socke? Haha, da ist sie ja. Kuckuck, mein Papilein. Ich geh meinen Kakao trinken. Papas Kakao schmeckt ganz besonders gut, sogar wenn er kalt ist. Na, mein Trotro, bist du jetzt nicht mehr so schlecht gelaunt? Nein. Und gleich siehst du einen super klasse Turm, gebaut von einem Trotro, der ausgeschlafen hat.